Allmächtiger, ewiger Gott, sei gelobt für die Welt, die du für uns geschaffen hast und für die Menschen, die du auf den Weg unseres Lebens gestellt hast. Wir danken dir für den großartigen Landsmann und Fürsprecher in Unglück und Widrigkeiten, den heiligen Andreas Bobola, den du für seinen außergewöhnlichen Glauben, seine Hingabe und seine Liebe über andere erhoben hast. Wir danken dir für das schwierige Leben des Schutzpatrons Polens, der uns den Weg des Reifens und des Wachstums in Gott aufgezeigt hat und weiterhin zeigt. Heute bitten wir dich, Gott, dass die schwere Erfahrung der weltlichen Situation unseren Glauben und unsere Liebe vertiefen und unsere Familie und unsere religiöse und nationale Gemeinschaft stärken kann. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Litanei zum heiligen Andreas Bobola Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christus höre uns, Christus erhöre uns, Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns, Heiliger Andreas Bobola, bitte für uns, Heiliger Andreas treuer Anhänger des guten Hirten, bitte für uns, Heiliger Andreas erfüllt von Gottes Geist, bitte für uns, Heiliger Andreas verehrer der unbefleckten Empfängnis Jungfrau Maria, bitte für uns, Heiliger Andreas geistlicher Sohn des heiligen Ignatius von Loyola, bitte für uns. Heiliger Andreas, der Gott und den Nächsten liebt, bis er sein Leben hingibt, bitte für uns, Heiliger Andreas Gott und dem Nächsten im Alltag ergeben, bitte für uns, Heiliger Andreas vereint mit Gott durch das ständige Gebet, bitte für uns, Heiliger Andreas Vorbild christlicher Vollkommenheit, bitte für uns, Heiliger Andreas Apostel von Polesien, bitte für uns, Heiliger Andreas von Gott berufen, getrennte Schwestern und Brüder zu vereinen, bitte für uns, Heiliger Andreas eifriger Lehrer von Kindern und religiös vernachlässigten Menschen, bitte für uns, Heiliger Andreas trotz Drohungen und Folter unerschütterlich im Glauben, bitte für uns, Heiliger Andreas beharrlich in den größten Leiden, bitte für uns. Heiliger Andreas Märtyrer für die Einheit der Christen, bitte für uns, Heiliger Andreas Märtyrer und Apostel, bitte für uns, Heiliger Andreas von Gott mit großen Wunden verherrlicht, bitte für uns, Heiliger Andreas Ehre sei unserer Heimat, bitte für uns, Heiliger Andreas großer Fürsprecher Polens, bitte für uns, Heiliger Andreas, der Prophet der Auferstehung Polens nach der dritten Teilung, bitte für uns, Heiliger Andreas, unser großer Schutzpatron, bitte für uns, damit alle Christen eine Einheit sind, bitte Gott für uns, damit wir nicht von unserem Glauben abweichen, bitte Gott für uns, damit wir keine schwere Sünde begehen, bitte Gott für uns, damit wir für die begangenen Fehler aufrichtig Buße tun können, bitte Gott für uns, Damit wir eifrig mit Gottes Gnade für unser Heil zusammenarbeiten, bitte Gott für uns, damit wir Gott treu dienen können, bitte Gott für uns, damit wir die allerseligste Jungfrau Maria als Mutter lieben, bitte Gott für uns, Damit wir alle Widrigkeiten ertragen, bitte Gott für uns, Mögen wir Gott fortwährend mit dir preisen, darum bitte Gott für uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, oh Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser. Bitte für uns, Heiliger Andreas Bobola, auf das wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten. Gott unser Vater, du wolltest durch den Tod deines geliebten Sohnes deine zerstreuten Kinder zusammenführen. Lass uns fleißig an deinem Werk arbeiten, für das der heilige Andreas Bobola, der Märtyrer, sein Leben geopfert hat. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Amen. Heiliger Andreas Bobola, sei ein Fürsprecher für diejenigen, die bereit sind, ihren Nächsten in Not zu dienen. Denn Gott hat uns nicht einen Geist der Angst gegeben, sondern einen Geist der Kraft, der Liebe und der Besonnenheit. Möge der gute Gott sie vor allen Gefahren beschützen und ihnen ihre Großzügigkeit vergelten. Wir bitten dich um Fürsprache beim himmlischen Vater für alle Gnaden, die Priester bei der Ausübung ihres geistlichen Dienstes benötigen. Wir bitten dich, zu Gott zu flehen, alle, die diese Welt verlassen haben, in sein Königreich aufzunehmen und das Leiden von Familien und Freunden zu lindern. Heiliger Andreas Bobola, bete für uns. Heiliger Andreas Bobola, tritt bei Gott für uns ein. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Amen. Amen.